Glaubst du an Zauberei? Ich habe das nie getan. Ich meine, weh auch. Mom's Tod, ich bin 13. Man hofft gegen jede Wahrscheinlichkeit auf Zauberei, auf irgendwas, damit alles besser wird. Das kommt aber nie. Und man blickt zu seinem Vater, der es einfach nicht schafft, alle seine tragischen Fehler zu überwinden. Dabei hat das nichts mit Zauberei zu tun. Und dann ist da Pacey, tja. Was an Zauber da gewesen ist, ist irgendwie vergangen. Aber dann gibt es dich. Es steht fest, da ist jemand, der denkt an mich. Ein Freund, der immer bei mir ist. Das ist Zauberei. Ich glaube, das ist bloß ziemlich umständlich, um dir zu sagen, dass... ...du mir fehlen wirst. Du wirst mir auch fehlen, Joey. Jur cocass. Grüße. Uno, drei. Damit bin ich riesig.